So, meine Herren, trinkt's zusammen. Sperrstund. Was? Schon? Ja, eins is. Und da musst jetzt extra die große Uhr abba da, weil du meinst, dass se nimmer da schauen, oder was? Nein, ich möcht die Uhr doch bloß umstellen. Ab heit geht doch die Winterzeit wieder los. Aber dreh ich die jetzt viere oder zurück? Ich glaub, viere. Ich glaub, zurück. Oder vielleicht doch viere. Von drei auf zwei. Also. Hä? Das ist doch ganz einfach. Um 3 in der Früh stellst die Uhr auf zwei zurück. Und dann fehlt uns doch eine Stund. Nein, im Gegenteil. Wir haben eine Stund länger, weil es um 3 erst 2 ist. Genau. Was, ist schon 2? Also, eigentlich nach der neuen Zeit 12. Eins ist. Eins und eins ist zwei. Siehst? Also doch zwei. Ah, schlaf weiter. Also mir wird das jetzt alles zu blöd, ich wart doch nicht bis 3. Ich dreh jetzt die Uhr um eine Stund zurück. Und es schleicht euch jetzt. Aber es ist ja erst 12. Genau. Also kann man. Raus! Sag einmal. Ja, ja. Hallo. Ich will gleich jetzt wieder sein muss. Wahnsinn.